Arsch weggezogen. Und den Ort kenne ich nicht mal. Eli, haut Neues drin. Bester Modus ever. Geil. Ah, der Pöder. Du bist offline gestellt. Wart, ich stell mich schnell online, dann kannst mehr lernen. Kannst mich halt so net einladen. Na, weil bei mir, ich lad mich ein, weil ich online gestellt bin. Ich war zuletzt online vor 4 Tagen, gell? Ich spiel gar kein PS4 mehr. Oh, Fortnite Kitty get the life. Sag ich nur Strandbomber. Komm du jetzt, haut noch eine. Wart, ich schau mal noch in den Shop an. Haut neues Duos, ja. Ah, wackeln, den mag ich. Oder Speer Ranger, der is auch geil. Abfeiern. Hey, lul, is wieder das Shadow Pack drin. Einfach ein zweites Mal. What the fuck? Der Eis war nimmer drin, der Eis Raptor. Kommst du, haut Ja, ja. Schießen Sie in ihre. So, hey, Bugs bei dir, ich scroll grad durch und jedes Video hat 0 Likes. Ja? Hä? Warum? Das zeigt's bei mir auch. Sag ja jetzt grad erst. Also Kommentare hat's, aber Likes? Bei dir? Ja, bei mir. Das muss dann an Dings liegen. Digga, wa? Wie kann man nur selbst du? Wa? Face to the right. Face forward. Bist du noch da, Peter? Weil mir zeigt's kein Ding mehr. Ich glaub, der is abgehaut. Wo gehen wir denn hin? Chill mal. Блядь, wo gehen wir denn mir schon hin? Ich hab halt noch nicht einmal die Map erkundet, außer Lazy, Retail, Soldier. Ja, ja, so gefühlt. Hey, der Peter is noch da, aber es zeigt mir kein Kommentar, also kein Zuschauer. Peter, jetzt musst du mal schauen, wie der Pro spielt. Eigentlich müsste man damit. Wo gehen wir denn hin? Ja. Wo gehen wir zwar hin? Jetzt überleg einmal. Ja, schrei jetzt umeinander. Sprichst du auch fließend Handlangerisch? Das ist grad so peinlich. Also, Bro, Peter, kannst du mal schnell dezent dich verpissen und das niemandem verzählen? Ich heiße Annette und bin eine fette Kassette. Aber ich denk mir schon, zweimal sag ich Nades, okay. Ah, okay, ich hab ein Combat. Geil! Graue Tac, ja! Ich hab noch nie so etwas gesehen wie du. Dann nimm wenigstens das. Ja, warte, komm. Willst du eine Mini? Dann komm zu mir, du Winnie. Brauchst du Hilfe? Ich komme und liefe. Soll ich kommen? Oder schaffst du das? Bei mir ist einer. Ja, aber nicht. Bitte, der ist One-Shot, One-Shot, One-Shot! Ah! Timo, Timo, bitte! Der No-Skin ist One-Shot. Oh ja, ich wollte schon die Tür. Mann, ich hab em 20 Hits mit der Pump, mit der Tacky, mit der Rots. Das kannst du net bringen. Gönn dir mal ein Medikit, ich schenk dir das mal so. Oh, er schenkt's mir sogar. Schenk dir. Weißt du, das nicht, das ist ein William, mein Onkel, der nimmt mich. Hast du noch irgendeine gescheite Waffen außer eine graue Tac? Wenn der Comeback geil ist, dann schon. Oh. Da liegt etwas Goldenes. Oh, volles Jetpack, easy. Ehre. Hast du zufällig noch ein wenig Pumpgun-Muni? Bei mir ist einer! Digga, du hast. Da war noch. Ja, das war der, der wo One-Shot war von mir. Die waren beide so gefühlt One-Shot. Ja, die waren auch beide von mir One-Shot. Na, dort die mehr Saft. Nehmen wir den da. Was machst du? Ich hab mich grad gejuckt. Weil mich so gejuckt hat, warum? Ja, so gefühlt null Schild, gell? Ja. Ja, mal so Slurpee schlürpsen. War noch geil, wenn ich ein Schild hätte, dann kann ich ganz cool. Oder Medkit. Die Grappler sind kleiner. Ah, so schön, der Leben. Lecker, lecker. Achso, man kann unten gar nicht mehr gehen, hoppala. Ja, aber hier rum gibt's leider nur Chest, die wo mir gehört. Lurp. Wo gehen wir hin? Gegner. Hey, lul, das kann man gar nicht tun. Irgendwas. Mit dem Grappler an die Bounce-Teile. Da, lol. Gegner, da, Gegner, Gegner, Gegner. Wo, wo, wo? Da bei den Häuseln, Mann. Zwei, zwei. Warte, da ist noch Chest, warte, die gönn ich mir schnell. Oh, normale Pump, oh geil. Wo ist der? Ja und? Der ganz unten, ja. Zwei Hits, zwei Hits. Down. Schön. Double Barrel, ist die OP? Für den Modus schon. Der Flump Flump schießen kannst und dann ins Tod. Soll ich die aufladbare Wichskanone mitnehmen? Sagst. Wer nimmt die aufladbare Wichskanone mit? Ich hab jetzt Combat, dann die da und Pump, oder? Passt da. Aber dann kann ich nix mehr zum Healen mitnehmen. Ich nehme Combat und Double Barrel mit, aber naja. Kämpft immer Richtung Agency, warten auf die Piste mit. Mit was bist du da hin? Da ist er, da ist er, Ding. Das wär Jump Pads gewesen. Wo denn? Ja, das ist jetzt schon weg und jetzt sind wir am Arsch, einfach hinter dir kämen wir von vorne. Ich bin net bei dir. Bau a weng, bau a weng. Ich kumm. Sauber. Do kummt noch a Boot. Zwo. Ich one-shot, ich one-shot, sowas von down. Down, down, down. Hab actually 2 HP und er is One-Shot. Warte, ich heal mich schnell, besser. Du bist ja nicht gerade zu. Is aa net low, aa net low. Total low. Ja, is One-Shot! Mann, Timo! Digga. Hätt mir gholfen. Ich hab gsagt, er is One-Shot. Er hat a Shield gegeben, aber so, er müsste mal One sein. Wo sind deine Konkurrenten? Mann, jetzt hab ich kein Combat mehr. Fuck my life. Wie viele Kills hast du? Vier. Zone is noch richtig weit. Kannst mir noch en Lazy oder en Misty holen? Den Lazy. Hä? Als ob man da en Gleiter ausklappen kann. Kann man. Das hab ich erst vor 2 Tagen, vor 2 Wochen aa gefunden, wie wir einmal gespielt haben. Muss ich den Lazy holen, gell? Da hat er die ganze Bude abgefackelt. Macht es Sinn, wenn ich a Heavy und a Combat mitnemm? Das ist dumm, Combat ist besser, French, als Heavy. Wirklich? Du musst a Heavy und a Double Barrel mitnehmen. Und wenn ich kein Double Barrel hab, dann a Pump, weil die is aa gut auf Nahkampf. Auf Nahkampf, Pump oder Double Barrel. Lul, ich hab gar keine Waffen am Anfang. Oh, geil. Jetpack. Du musst das Jetpack da umgehen, weil meins total leis. Bei mir is einer! Aber ich hau ab. Timo, das is a Jump Pad. Du glaubst, ich steig den einmal wieder auseinander und mach, wo ist denn der Jump Pad? Ich weiß nicht genau, wie ich das sagen soll. Ich hab's schon gefunden. Ui, da hab ich den auseinander genommen, die Arme, den hast du total auseinandergefetzt. Er geht einer von dir, kriegt erst mit dem fetten 150 in sein Gesicht eine. Mit der Double Barrel. Mann, nur graue Tac und so ein Scheiß. Da oben auf dem Hügel fliegt einer mit Jetpack. Rechts von uns auf dem westlichen Hügel. So Gefühl ist Rainbow der beste Aim-Trainer. Nein, auf den da. Westlich, der da. Auf so Gefühl ist Rainbow der beste Aim-Trainer. Entschuldigung, da gehen wir auf. Da. Geh zu mir. Wundert mich gar net, dass gar koi Skybase bauen. Ja, grad sagst, der schaut über uns. Ja, ich seh da keine. Ah, aber, ach Mann. Hey, da liegt noch etwas Lila, was is denn das? Oh, gar nimmer. Na, bist du dumm? So, du hast sogar komplett net, stimmt. Ja, wir müssen. Zwei Skybase, gell? Zwei? Was is im Loot Drop? So eine aufladbare Scheiße. Ja, nimm ich mit. Hab ich schon. Kann es sein, dass wir die Letzten auf der Erde sind? Ich glaub schon. Dort sind noch, glaub ich. Hinter hohen Hügel. Hast du ein wenig Pump-Muni, fällt mir grad auf, bitte? Ich kann in dem Mod koi Pump-Muni net haben. Ich bin grad erst respawned zufällig. Ob das droppt? Hä, nein, das kann net sein. Es sind immer zwei Zweier-Teams. Zwei, zwei. Und acht Leut. Acht plus zwei sind 10, einer lebt auf der Erde noch. Da hinten is er, da hinten is er, sechst noch. Ja, ja, ja. I see it. Wo? Ich seh. Da, bei mir, bei mir. Shield Break, One-Shot kann ich haben, bitte, ich hab One-Shot geschossen. Gell, da haben wir ein W-Kind von zwei Seiten kommen. Ja, so aus als wie W-Kit, die Arme. Ja, nicht asozial. Aber die über uns sind nur asozial, ehrlich wahr. Nein, die letzten zwei auf dem Boden herum, gell? Da schwebt der Hubschrauber direkt über uns, aber ich hab zwei Medikits. Also das können wir eigentlich net überleben. Einer im Heli, einer im Heli und einer Skybase. Der Heli geht runter, weil er weiß, dass die Skybase kommt. Okay, das Heli kann man auf dem Jetpack. Gut. Jetpacks sind nämlich normal unendlich. Hey, nach der Zeit voll. Jo, hey, net. Na, Jetpacks sind unendlich. Jetpacks sind unendlich. Auf, nach der Zeit voll Steu, du Wichser. Nein, man kriegt keinen Fall Damage nicht mit Jetpack. What the fuck? Oh, Alter, geil. Lul. Ja, es leben. Hey, for real? Über uns, siehst das, ja. Ja. Ja, kein Fallschaden gekriegt, ich bin von ganz oben und runtergefallen. Können wir uns ein wenig anbauen so. Und dann können wir sie wegwichsen, weil wir mit Jetpack gehen. Wart mal. Die springen aber! Ich komm, ich komm, ich komm, ich komm. Timo, ich kann dich mithealen. Hab den ersten. 51, 51, gehen wir lieber auf die Erde, komm. Und das ist so maximal One-Shot, der Boy. Shield Break, clap, clap. Easy, nice! Easy. Erste Runde, erster Sieg. Ja. Timo, mir flext so komplett alle weg. Erste, Digga, Aim-Trainer is, der beste Aim-Trainer is Rainbow. Einfach und lecker. Passierte Tomate, Pfeffer, Tomatenmark. Warte mal, ich hab, Junge, ich hab a 54er Zielgenauigkeit. Wart, ich schau einmal, wart. Ich hab a, wo sieht man denn das? Ah, Zielgenauigkeit. 32er. Oh Mann. Ich hab a 54er. Wie viele Kills hast du? Ja, 10. Ich hab vier. Ich bin gleich wieder da. Vielleicht krieg ich noch Pizza. Ich frag mal was. Gehst du nicht vor, Mann? Simon, es hat grad voll gebuggt. Komm bloß nauer, ne? Ah, komm, soll das blöd. Digga, haben aber die maximal rasiert. Ich glaub, it's no joke, aber ich glaub, mir haben durch Rainbow so viel besser geworden bei Koordination so viel. Weil mir das sowas von Nicker gesandwiched haben. Die ganze Zeit. Also, no joke, aber ich glaub, Rainbow ist der beste Aim-Trainer, der wo. Druck halt bereit. Ich bin schon in der Runde, what the fuck? Hä? Bei mir hat's bei dir so angezeigt, als wärst nicht bereit, lol. Warte, ich geh auch. Nein, ich bin auch herin, glaube ich. Jetzt bin ich auch gegangen. Hä? Ach man. Wir haben in verschiedene Runden gespielt, ich weiß nicht, warum das ist schon wieder, aber naja. Zwei Schritte vor, wenn du hungrig bist. Zwei Schritte vor, wenn du hungrig bist. Gehe zwei Schritte vor, wenn du durstig bist. Gehe zwei Schritte vor, wenn du Chips magst. Gehe zwei Schritte hinter, wenn du Single bist. Zwei Schritte vor, wenn du hungrig Fırat, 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 wie war in Spanien? War geil. Aber ich bin sauer auf dich. Warum? Warum hast du mich nicht mitgenommen? Ich wurde selber nur mitgenommen. Atëherë, ky është mami im i bukur pa make-up dhe sot vendosa t'i bëja një make-up look. Ja, Mann, Digga, endlich Essen! Was ist das? Kebab. Was für Kebab? Ich will essen! Das ist Essen. Damit geh ich duschen! Ah, und Passt, haben wir noch nicht getrunken, gehen wir. Digga, wir haben normal um die Zeit in der Season schon so Gefühl Level 90 weg und jetzt haben wir Level 27, Level 31. Mhm. Weil wir fast nicht spielen. Irgendwie buggt halt noch grad. Mhm. Hat so gefühlt einer von den geilsten Modi. Pure Skull und haut noch die geilen. Alter, Vater! Da geht Ja, blutige türkische Maria. Großfamilie. Klar, Kreuz nochmal. Schau dir das Ach mal an. du Scheiße! Timo, schau dir das einmal an. Oh, oh, da krieg ich keine Waffen, sagst du, wie es ist. Oh, die pickeln sie alle. Aber Waffen! Ich hab auch eine. Hab du eine Mini? Hab einen. Hab einen. Bei mir ist ein Gegner mit Waffen. Bitte hilf mir. Down. Da kommt noch einer, das ist One-Shot, One-Shot, One-Shot. Schön. Wie viele Kills? Drei. Ja. Geil. Ich brauch die paar Muni davon. Magst mein Biggie? Weil ehrenhaft. Nein, brauchst du selber, oder? Mhm. Alter, hä, aber, also jetzt no joke, aber der ist stärker abgegangen als. Zwei Gegner unter mir. Ab, danke, danke. Leo Deutsch mal. Und die braucht die Muni da. Nee, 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 du bist. Jo, wir verlieren uns. Jo! Jo! Was war das für ein geiler Kill? Das ist drin. Ich hab mich von oben halt owwergeschossen und hab zwo Leit mit einem Headshot gekillt. Hä, wirklich? Geht das? Ja, ich hab mit der Impuls-Nate von oben durch die Wänd geschossen und hab zwo Leit mit einem Schuss gekillt. Lol. Play des Todes. Da, hier vorn. Chill, Kim, chill, chill, chill. Wart halt einmal, Mann, chill halt einmal. Hat der Leben für mich? Ja. Hey, da is noch einer, sag halt das. Red, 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 One-Shot, bitte, Michael, bitte, Michael, der ist One-Shot. Okay, okay, gönn dir. Schön. Hab ma gegönnt. Ich brauch Leben. Ich hab aa net grad recht viel mehr HP so. Ja, scheiße. Ja, sorry. Nein, mein, ach Mensch. Okay, da kriegst du das. Nee, ich hab zwei schon zwei. Das hab ich schon zwei. Geil. Lol. Oh, der Heal-Ding is weg. Der is weg. I know. Ich bin so low, ich brauch Heal, ich brauch unbedingt Heal. Aber was war das da grad, Mann? Ich glaub, der Bäder schaut uns oben noch zu. Wir haben türkische Big Familie überlebt. Mhm. Hey, wir haben schon viel clear. Und das war doppelt so viel Leute, als früher in Tilted gegangen haben, so gefühlt. Ja, es war zwar wichtiger, dass ich hol, weil ich weniger HP hab, aber Kriegst du den auch? Da? Ach so, sag halt das. Was liegt denn da noch herin, ha? Liegt da noch ein Jump Pad herin? Oh, da sind Splashies. Komm, geh her. Da haben wir das Massenschlägerei, by the way. Wart schnell. Ich heal mich noch. Dann Splash Chugs. Lul. Ja, hab ich made gemacht. Geht's? Ja, ja, kannst du. Musst dafür pushen und dann dafür Gegner. Ja. Dort ist noch Chest, aber die Übung noch schlecht. Vielleicht ist da noch irgendwas drin, was man brauchen kann und so. Ja, komm weiter oder so. Jo, Biggie. Wirklich gut. Also da oben, wenn keine geile Waffen nicht liegt, dann weiß ich's auch nicht. Combat, schmeckt. Was liegt denn da noch so? Da liegt nichts mehr gut. Ja, ich hab geschaut, können wir so mal abfatzen, wir schauen irgendwo, wo Gegner waren. Gegner neben mir. Wo? Da fliegt einer. Komm, da, geh mit. Nein, ja, gut. Der kriegt die ganze Zeit fünf Hits. White One-Shot. Siehst du? Down. One-Shot. One-Shot. Bitte, Michael. Wo muss ich noch healen? Ich bin Gegner. Gegner, Elias, One-Shot, der Gegner. Ich hol noch schnell für die. Oh. Mann, ich will den eigentlich pickaxen, oder? Ich brauch die Combat auf Ehre. Die geht, danke. Brauch die Pump auf Ehre. Hat der da noch mehr Saft? Jawohl, der hat noch Full Saft. Ja, ich brauch kein Ding. Hast du noch Blue Shield? Warte, ich brauch keine. Hat er noch irgendwie Loot? Ich seh null. Vielleicht halt doch irgendwie ein wenig Blue Shield. Plus der Stars. Oh, das is auch noch Blue Shield, passt schon. Brauchst du's do? Minis und Pico. Na, brauch ich net. Du kannst noch mitnemme. Ehrlich gesagt, Pico brauch ich. Ja, Pico halt. Wie man sieht, do net Zubau braucht do eh keiner. Do hat irgendwo einer geschossen. Ja, do. Michael, bitte, Michael, der ist One-Shot. Der is nochmal angefragt. Warum immer dei Kill? Ich mag aa Burma. Kann ich haben. Nice. Okay, dann hol ich den, aber gönn dir, gönn dir, gönn dir. Hey, das sind zwei gewesen, lol. Lol, dann mag ich einen davon. Ja, das war schon zu spät. Ach man, immer kriegst du die Kills. Jetzt mal. Können wir mit. Suchen wir bei Enemies. Da ist irgendwo Schraub, Schraub. Da. Gegner? Ich hab noch gehört, aber der is irgendwie abgehaut. Ich hab noch Jump Pad. Timo. Ey, was soll ich denn weg do? Ich hab so ein Aufladeding, ein Combat, dann die Bounce Nades und ein Medkit. Ich da der erste mit Bounce Nades weg, weil du eigentlich eh grad so brauchst. Da hat kein Gegner bei uns im neuen Ding. Kann ich pushen, okay. Der ist am Fallschirm verreckt. Wie dumm ist denn der Typ? Wir haben einen Heli. Ein Heli gratis und du gratis. Das ist blöd. Ich hab ein Jump Pad da hergeplaced, also ich muss schnell umkommen. Hab auch was. Super blöd. Oh, jetzt haben wir einen Heli. Wo ist denn der Loot? Hab schon gesagt. Schnell den Scheiß weg. What the fuck? Ah! Hey, warte, ich muss einsteigen. Hinter uns Gegner, den nehmen wir hops. Oh, der ist so One-Shot gemacht. Wo? So, Michael. Nicht so ernst. So ein Sau. Uns jetzt eh für die Aktion jetzt. Okay. Jump Pad. Das wird sich enttäuschen, so schaut's aus. Da war da noch einer, den gönn ich mir schnell, die zwei. Dann noch zwei. Okay, die sind nicht schlecht. Der bei mir ist One-Shot. Oh, oh, scheiße, die waren ganz schön gut. Mann, die waren zu gut. Scheiße. Ich bin so dumm, ich bin so stark dumm. Sorry, Timo. Ja, da hast du Spaß. Ja, ich hab Spaß. Da war noch Double Barrel. Ja, das ist besser als Double Barrel. Okay. Skybase, ja oder nein? Du kannst mir noch einen Frenzy holen. Ach, Digga, die haben halt da unten. Hä? Timo? Hey, ich glaub, mir hat's grad gekickt.